Der Rennsprinter als Wohnmobil. Wir werden den großen Test machen. Wir sind in Riesa auf einer wirklich, ja, was heißt schlecht, auf einem Kopfsteinpflaster und werden jetzt mal prüfen, ob er auch das hält, was er verspricht. Motorhome-exklusiv.com. Das Ganze made in Germany, nämlich in Sachsen und handmade. Wir haben ein extra Video drüber gedreht. Guckt euch mal diesen Lack an. Das ist so cool in der Sonne. Da ist nämlich so ein Metallic-Effekt mit drin. Aber da geht es gar nicht drum. Der hat hinten eine riesen Garage mit eingebaut. Und der hat einen richtig großen Möbelbau mit drin. All das werden wir euch gleich mal zeigen. Das ist... Ich grüße dich mal recht herzlich. Du bist Fahrzeuglackiererin und du folgst uns jetzt mal unauffällig, denn ihr habt auch diese V-Klasse hier ein bisschen modifiziert. Ja, richtig. Die V-Klasse ist sozusagen die kleine Schwester oder der kleine Bruder vom Sprinter und ist so fürs Wochenende gedacht. Wir haben das Weekend Edition getauft, das Auto. Hinten im Heck ist eine ausziehbare Küche, die man bei Nichtgebrauch rausnehmen kann und hat somit in der Woche ein normales Familienfahrzeug, wo man einfach auch viele Leute transportieren kann mit der V-Klasse. Und am Wochenende ist es für Bikeparks oder andere Aktivitäten bestens geeignet. So, und jetzt fahren wir mal Sprinter und werden mal gucken, ob dieser Möbelbau, ich zeige euch mal ganz kurz, wie das Ganze hier aussieht. Da ist eine riesen Motorradgarage drin. All das seht ihr in dem extra Video. Wir haben das Fahrzeug vorgestellt. Ein kompletter Ausbau und behauptet wird, er rappelt nicht. Und da habe ich schon so viel Versprechen gehört. So viel Versprechen habe ich gehört, habe ich gesagt. Wenn es heißt, der rappelt nicht. Und jetzt bin ich mal echt gespannt. Du bist mein Zeuge. Wir sind vorher noch nicht gefahren. Das ist für mich... Nicht in dem Auto. Genau. Dein Name? Mirko. Mirko, ich grüße dich herzlich. Du bist der Chef vom Motorhome exklusiv. Du hast dieses Auto hier gebaut, hast es verkauft für 127.000 Euro brutto. Sprinterbasis mit Folierung, mit allem drum und dran. Und ich schneide mich jetzt mal an, dass der jetzt nicht hier abgeht wie die Feuerwehr. Ja, komm her. Ja, es geht. Mit einer Hand. Passt. Jetzt bin ich mal gespannt. Beschreib mal die Straße hier. Ja, das ist schon eine ältere Kopfsteinpflasterstraße, wird relativ häufig von LKWs hier. Neben uns ist das Ölwerk in Riesa, die Ölmühle. Und da fahren regelmäßig viele 40-Tonner durch und so fühlt sich auch die Straße an. Also ich meine, ich weiß nicht, wie alt sie ist, aber dafür hat sie sich noch gut gehalten, aber ist schon ganz schön ausgefahren. Mach mal die Lüftung ein bisschen runter, weil dann, dass wir mal die vollen Geräusche haben. Mach ruhig mal eins, das ist gut, ja, so ist super. Hinter dir, ja, da ist die Katharina, die wird uns jetzt mal folgen in der V-Klasse. Fahr mal los, bin ich mal sehr gespannt. Genau. Automatik? Ja, das ist Automatik, das ist das 9-Gang-Automatik von Mercedes, hat 190 PS, der Motor und ja, also ausgestattet ist, dass das, was geht, versuchen wir immer mit reinzubringen. So, fahren wir schneller. Also Ziel war, ein Auto zu bauen, was klingt wie eine V-Klasse. Ja, so in die Regel. Ne? Also das klappt manchmal nicht in den ganzen Dimensionen. Ne? Also wir haben eine riesige Schiebetür an dem Fahrzeug, aber sonst hier drinnen, also alles, was möbelbautechnisch ist absolute Ruhe. Fahren wir schneller. Was ist die Höchstgeschwindigkeit? Hier, ich denke, bei der Straße sollte man nicht mehr wie 30 oder 40 fahren. Also hier kommt der kleine Riesenabsatz. Aber zugelassen sind 50. Dann Ja. Es rappelt wirklich nicht. Nee, also so soll es sein. Ja. Ich zeig mal, hier sind Möbel drin. Aber gar nicht. Das gibt's doch nicht. So soll es sein, oder? Kannst du nochmal drehen? Guck mal, ihr seid gerade live dabei. Das war Kopfsteinpflaster im Wohnmobil. Ist hier eine Luftfeder verbaut eigentlich? Nee, das ist ein ganz normales... Die Tür ist noch auf, gell? Ja, du hast die Tür gerade nicht richtig geschlossen. Ich würde es mal schnell zu. Mach's mal zu und dann warte ich mal gerade. Die haben übrigens, das kann ich euch mal zeigen, ein M-Bug-System eingebaut, wo du das ganze Wohnmobil mit Versorgung hier über Kühlschrank, Heizung, du kannst alles mit dem Autoradio einstellen, mit dem M-Bug-System. Ja. Magst du mal zurückfahren? Ich traue der Sache noch nicht ganz. Dann machen wir das. Ja. Sag mal, fällt den Leuten das auf, dass die Möbel nicht rappeln? Habt ihr schon mal Kunden gehabt, die von anderen Fahrzeugen kommen und sagen,
Warum rappeln die so wenig? Naja, also ich finde es ja schön, wenn es so ist, der Kunde fährt los, fährt gleich die Straße und ja, die Fahrzeuge sind ja, also ist ja jetzt noch nichts eingeräumt, ne? Es ist kein Geschirr drin oder sonst was. Dann sollte das relativ ruhig sein, das Auto, oder? So, fahr mal bitte 50. 50 würde ich ungern auf der Straße fahren, weil dann fliegen wir durch die Gegend hier. Mach mal. Gut, dann machen wir das. Ist hier Luftfeder drin? Nein, Keine Luftfeder. keine Luftfederung. Serienfahrwerk. Das Serienfahrwerk und dann haben wir auch noch die Alufelgen drauf. Ne? Also Tiefbett. Ja, also Tiefbett nicht, aber 255er Reifen drauf. Jetzt muss ich hier ein bisschen bremsen, weil sonst hops wir. Ja. Es rappelt nicht. Ja, so soll es sein. Und die Straße ist echt übel, oder? Das ist schon hier Weltklasse, so sage ich jetzt mal. Ne? Hier stehen ja die ganzen LKW, die man sieht. Ja. Also wir fahren regelmäßig 40 Tonner. Du siehst ja die ganze, also so sieht das immer aus hier. Ne? Und wenn die dann, sei jetzt mal Lieferungen bekommen, dann stehen die ganze Straße lang, die LKWs. Ja, Ist das ist aber kein Rohöl, sondern ist Sonnenblumen oder was habt ihr? ja ich glaube Sonnenrapsöl oder sowas. Ne? Krass. Das war gut. Ja. Also ich kenne das nur von anderen Herstellern anders. Und auf einer normalen Straße rappelt er eh nicht. Nee, dann ja, das ist eine normale Teerstraße, also da soll nichts passieren. Boah, wir können uns hier flüstern unterhalten. Ja. So, dann muss man aber auch fairerweise dazu sagen, ihr habt auch das ganze Auto an allen Stellen, alles was geht, mit Armaflex, Armazell gedämmt. Ja, das ist ja, um, sei jetzt mal die Wärme draußen zu lassen oder die Kälte draußen zu lassen. Aber jetzt, sei jetzt mal das, was hier drinnen rappeln kann, das wäre halt der Möbelbau. Ne? Aber gut, für den Schallschutz, was die Wärme draußen hält, bringt auch ein bisschen was für den Schallschutz. Ja? Ja, das auf jeden Fall. Ne? Es sind ja große Bleche, sei jetzt mal an den Seiten vom Sprinter dran. Das arbeitet dann schon, also das gibt dann schon ein Geräusch, ne? Wenn so eine Blechplatte arbeitet, wenn wir das leer ist und eins holen. So, das ist kein Prototyp. Das hier ist Nummer wie viel habt ihr gebaut? Ungefähr 60? Ja, 50, 60 vielleicht, ja. Also das ist halt ein normales Auto, das wir jetzt auch nutzen, also das auch unsere Mitarbeiter nutzen können. Ja, also wenn die mal in Urlaub fahren. Und ja. Zum Testen. Das heißt, die Mitarbeiter sollen ja auch bei den Grundrissen mal abgeben, wie funktioniert das Ganze. Deswegen können die sich ja... Das ist übrigens eine Besonderheit. Wir sind hier in Sachsen. Es gibt einen Rechtspfeil noch grün. Bei uns ist der nur noch für Fahrräder. Die haben den am Anfang übernommen und dann wieder abgeschafft. Das ist halt eine sinnvolle Sache, sonst würden wir jetzt halt die ganze Zeit warten, solange wie rot ist und wenn kein Fahrzeug kommt, dann würden wir uns jetzt die Beine im Bauch stehen. Ne? Ist in Amerika übrigens immer erlaubt, rechts abbiegen. Es sei denn, es ist irgendwo markiert, dass es nicht erlaubt ist. Ja. Und wir fahren jetzt mal zum Mercedes-Händler, denn du hast noch was Tolles zu verkünden. Du kannst Sprinter liefern. Also wir können auf jeden Fall Sprinter liefern, ja. So, es kommt noch viel cooler. Ihr könnt nicht nur Sprinter liefern, sondern ihr könnt auch die Nachfrage im Moment binnen 9 Monaten als Individualausbauer bedienen. Hast die Preise, die Kirche im Dorf gelassen, denn du weißt selber, dieses Basisfahrzeug, was hier steht, kostet allein im EK schon über 90.000 €. Ja, also das auf jeden Fall. Ne? Also wenn man ganz normal in den Konfigurator bei Mercedes geht, kann man sich den ja mal zusammenstellen und dann sieht man ja, was so ein Fahrzeug am Ende, was das Fahrzeug am Ende kostet. Ja. Also nochmal, da drin ist M-Bug, Ja. Klimaautomatik, Ja. das große M-Bux, 9-Gang Automatik, Multifunktionslenkrad, Distronic sehe ich hier, ist mit eingebaut. Der große Motor 180 PS. 190 PS. 190 PS. Genau. Na, mit 9-Gang Automatik. Das, was Mercedes halt bietet dann. Ne? Habt ihr den Sonnenkeil reingeklebt hier? Ja. Der ist geil. Ja, das ist ja eine riesen Frontscheibe. Ne? Und die nimmt extrem viel. Also unsere Vorfahrzeuge haben das immer drin. Ja, also wenn du jetzt hinten in die V-Klasse reinguckst, ist der auch drin. Gut. So, und dann habt ihr ein Soundsystem eingebaut. Das sieht man auch hier vorne. Das ist von wem ist das? Alpine. Ja, So ein DSP praktisch. Also mit Verstärker nochmal. richtig. Gehört ein Verstärker dazu, gehört ein Subwoofer dazu. Ja. Und die Boxen jetzt, also die Türenpappen haben wir nochmal gedämmt. Na, da ist Alubutyl und Armaflex nochmal dran.
so dass es dann halt am Ende ein bisschen sauber klingt. Du fährst gerade 80. Ja. Wir sind unter 3,5 Tonnen. Das ist auch nochmal eine Sensation. 7 Meter super Hochdach. Ja. Und du bist leer, ich glaube ganz leer bei 2,9. Und eingetragen ist er, glaube ich, mit 3,1. 3160 oder sowas ist er eingetragen, ja. Es gibt ihn auch mit Auflastung. Also wenn jemand den gerne hätte, zum Beispiel 4,2 Tonnen? Oder? 4,2 Tonnen machen wir mit dem, sei es mal Luftfahrwerk an der Hinterachse. Ja, also die Fahrwerke, also der hat schon immer die Stufe 2 drin. Ja, also, Was heißt das? Ja, gibt es ja verschiedene Abstufungen vom Fahrwerk. Also deswegen ist er auch von eine etwas Grundhärte drin, sage ich jetzt mal, im Fahrwerk. So dass wir jetzt, wenn wir jetzt nichts verändern, trotzdem hinten ein Motorrad reinstellen können und das Auto sackt nicht nach hinten durch. Ja. Du sagst, das Auto hier, 2 Motorräder rein, 2 Personen, ihr seid nicht überladen. Nein, also jetzt mit wir jetzt mit unseren Motocross-Motorrädern auf keinen Fall. Was natürlich, wenn ich jetzt hier, sag jetzt mal, so ein Straßenmotorrad reinstelle mit 250 Kilo, dann erübrigt sich das ja dann. Aber wenn ich zum Beispiel 2 Mountainbikes, einen schönen Roller mitnehme, das geht alles. Das geht alles. Ja. So, du fährst gerade 100. Ja. Das ist krass, wie leise der ist. Ja. Also hier vorne, das können wir ja nicht ändern, ne? Das hat Mercedes gebaut. Hier vorne greifen wir auch nicht ein. Ja. So, aber trotzdem, der ganze Möbelaufbau, ich habe ihn, seitdem wir hier auf der Straße fahren, nichts gehört. Gar nichts. Es rappelt nichts, noch nicht mal der Fernseher rappelt. Es ist unglaublich. Guck hier, guckt raus, wir fahren gerade. Das ist keine optische Täuschung. Da liegt sogar noch die Leiter auf dem Bett, hast du gesehen? Ja, die legen wir immer ein bisschen schräg, dass man auch mal, wenn man mal bremsen muss, dass sie nicht nach vorne gerutscht kommt. Ja. So, ihr habt aber insgesamt bis auf den Kopfsteinpflaster bessere Straßen als wir im Saarland. Das herzlichen Glückwunsch. Das weiß ich nicht. Ich weiß es. Da hast du ja den besseren Eindruck. Dann weiß ich ja wenigstens, wo der Soli hinging. Das war ein Scherz. Vielen Dank, den haben wir auch bezahlt. Ich zahle ihn immer noch übrigens, ja. Das ist, für viele ist er ja abgeschafft, aber ich zahle ihn auch gerne, denn jetzt kannst du es ja mal nutzen, ne? ja, ich war nämlich auf der Autobahn und ich hatte irgendwie das Gefühl, als wir aus den neuen Bundesländern raus waren, auf einmal wurden die Autobahnen gut. Ja. Aus den neuen Bundesländern oder aus den alten? Ich bin aus den alten Bundesländern rausgefahren, hinter Frankfurt. Dann kam zuerst, glaube ich, Sachsen-Anhalt. Kann das sein? Nee, was kam zuerst? Thüringen hast du dann. Ne? Thüringen, dann kam, glaube ich, Sachsen-Anhalt. Nee. Ich weiß jetzt nicht, wo du herkommst, aber wenn du von dir zu Hause gekommen bist, dann hast du Thüringen und dann kommt Sachsen. Ja. Ist das eine krasse Probefahrt? Ey, weißt du, wie viele Autos ich gefahren habe? Da rappelt die Tür, die Duschtür rappelt, die Schränke fangen an zu klappern. Nein, also hast du ja selber die Duschtür schon mal getestet. Also dran drücken oder sowas. Da ist noch ein Gummi dazwischen. A, dass das Wasser nicht rausläuft und B, dass es halt nicht rappelt. Mhm. Ist noch weit zum Mercedes-Händler? Ja, das sind ungefähr, ich denke mal so 7-8 Minuten. So, können wir uns ja ein bisschen unterhalten über den Grund, warum du auf der Messe, wo warst du auf der Messe Leipzig? Wir waren in Leipzig auf der Messe, genau. Wann war das? Jetzt, ich glaube, Oktober, November letzten Jahres. So, da warst du da und dann hast du genau, glaube das Auto hier ausgestellt und die Leute... Also das Auto von der Aufmachung genau das gleiche, nur das Fahrzeug, was davor war. Ja. Ja, also das Auto nicht. Das Auto haben wir jetzt erst fertiggestellt. Das hat auch, glaube ich erst 3.800 Kilometer runter. Ja. So, und jetzt mal Hand aufs Herz. Ihr baut ihn nicht hier, ihr baut die wahrscheinlich in Rumänien. Richtig. Dann kommt so ein grauer Tieftransporter, der die über Nacht zwischen 2 und 3 hier unauffällig anliefert, oder? Genau, und deswegen haben wir auch die Kollegen eingestellt und die gehen bloß ringsrum und tun so, als ob... Die wischen da einmal drüber. Genau. Nee, ihr baut die wirklich hier in Sachsen? Ja, natürlich. Ja. Also es muss nicht Tschechien, Rumänien... Also für uns jetzt nicht. Ne? Also wir wollen ja auch so ein bisschen, so ein bisschen offen sein. Das heißt also, wenn sich jemand interessiert dafür, der kann uns anrufen, kann einen Termin mit uns machen und kann so wie du, in unsere Werkstatt gehen. Also nichts, dass ich irgendwas gegen Tschechien habe, aber es wurde ja immer behauptet, in Deutschland kann man sowas für das Geld nicht mehr bauen. Und also Handarbeit, die nicht rappelt, das in
höchster Güte mit dem Boden. Ihr habt den neuen Boden entwickelt. Also der ist jetzt nochmal fußwarm. Das war dir ganz, ganz wichtig, dass ihr da nochmal nachgelegt habt. Hier ist alles Ultraleichtbau. Das heißt, es sieht zwar aus wie Holz, aber das ist, glaube ich, das teuerste Holz, was man kaufen kann. Ist aber gar kein Holz. Also das, sei jetzt mal an den Fronten von den Schränken und die Bartür, das ist halt auch ein Pappelsperrholz, was 3 mm auf jeder Seite hat und innen drin hat es eine Wabenstruktur. Also dass wir da halt ein bisschen Gewicht wegnehmen. Ja. So, und das wiegt die Hälfte von dem normalen. Der Boden ist jetzt holzfrei. Der ist holzfrei bei dem Fahrzeug, ja. Das war ganz wichtig. Also wenn es mal im Winter mal feuchter wird, kann ja sein, ich bin im Skiurlaub, dann habe ich nicht aufgepasst, irgendwas läuft da rein, da kann nichts passieren. Nein, da kann nichts passieren. Konnte vorher auch nicht, weil wir den von unten gedämmt haben. Ja. Also wir haben die Dämmung direkt an den Holzfußboden gemacht. Da konnte auch nichts passieren, aber jetzt ist es eben halt, für uns war es halt nochmal Gewichtseinsparung, ne, was es am Ende ergibt. Krass. Ihr macht das Ganze mit 5 Handwerkern, dann bist du und deine Frau noch. Ja. Baut ihr 20 Autos im Jahr. Du willst auch nicht mehr bauen. Du hast gesagt, also lieber, 10 Bauplätze hast du im Schnitt für dich selber. Ein paar hast du noch immer frei. Wir reden von 9 Monate Lieferzeit. Ja. Und du willst immer die Kirche im Dorf lassen. Es kommt noch viel besser. Der Kunde kriegt, wenn er gekauft hat, überweist er den Fahrzeugpreis und kriegt den Fahrzeugbrief von dem Sprinter, den er gerade gekauft hat. Das heißt, du bist vollkommen transparent. Ja, ich denke, das ist der richtige Weg. Ja, also wenn der Kunde das Auto bezahlt hat, dann ist es ja auch sein Auto. Dann ist zwar noch nicht ausgebaut, Richtig, und dann hat er aber schon mal den Brief in der Hand. Ja. Also das heißt, der muss jetzt nicht im Blindflug, wie jetzt so bei dem Auto, das Geld überweisen komplett, sondern hat was in der Hand. Ja. Dann kann er auch öfter mal gucken kommen. Das machen Leute auch schon mal. Also wenn die Also wir haben ganz viele, die bei uns regelmäßig vorbeikommen. Natürlich, die etwas weiter weg wohnen, die kommen dann vielleicht in der Ausbauzeit einmal oder zweimal. Aber was jetzt so in der Nähe, im Speckgürtel, sei jetzt mal 100, 150 Kilometer, die sind schon öfters hier. Wie lange steht er denn, wenn er gebaut wird? 4, 6 Wochen in der Werkstatt? Nein, also 8 Wochen muss man rechnen. Ne? Du hast mir gesagt, ihr braucht pro Auto in Deutschland gebaut ca. 500 Baustunden. Das musst du mir mal verraten. Wie geht das denn? Wenn das Fahrgestell 90 kostet, die Mehrwertsteuer ist da noch mit drin, 500 Baustunden, aber das kannst du so abbilden und du verdienst noch, ja, du kannst davon leben. Ja, sonst wird man jetzt nicht hier sitzen. Ne? Wenn ich nicht davon leben könnte, dann, das funktioniert schon. Ich frage ja nun mal, weil Leute, machst das ja seit 5 Jahren, arbeitest mit dem Mercedes-Händler hier in Riesa und Umgebung zusammen. Und wie seid ihr zueinander gekommen, der Mercedes-Händler und du? Ja, das waren die ersten Fahrzeuge, die wir für uns privat gebaut haben, haben den halt interessiert. Und dann hat er halt gefragt, ob wir sowas in Serie bauen können, also mehrere bauen können. Und dann haben wir uns dann halt Gedanken drüber gemacht und dann ging die Reise los. Und der nimmt pro Jahr ca. 10 Stück ab von den 20. Ja. Die verkauft er selber. So, und da fahren wir auch gleich hin zu dem Händler. Da steht übrigens einer, der wird morgen abgeholt und den habt ihr gebaut. Fließt da schon mal ein Tränchen bei der Abholung? Nee, eigentlich weniger. Ja, also dafür sind es zu viele im Jahr. Nein, beim Kunden. Beim Kunden, also man merkt die Emotionen. Ne? Also so Weinen habe ich noch keinen gesehen, aber die Freude ist extrem groß. Ne? Und das Schöne ist ja eigentlich, wenn man die Übergabe macht und man kriegt dann am Abend den Anruf, wenn der Kunde zu Hause angekommen ist, wie es war. Ja, das ist ja eigentlich so, wo wir das Feedback wieder kriegen. So, wenn der Kunde den kriegt, wird er genauso wenig Geräusche machen wie der hier? Das sind alle so. Ne? Also wir bauen jetzt nicht einen mit Geräusche oder einen ohne Geräusche. Ne? Das ist so sensationell. Der rappelt überhaupt nicht. Gerade eben die Strecke. Klar, wenn ich jetzt Besteck reinmache, aber da gibt es ja auch Tricks. Also dass man zum Beispiel Einsätze produziert, wo das Besteck mal drin ist. Ja. Also wenn jemand sehr empfindlich ist, ich bin da empfindlich. Also wenn da was knarzt, kennst du das hinter dir, dann habt ihr mir erzählt, die ganzen Möbel liegen auf der Isolierung, also auf der Dämmung drauf. Ja. Deswegen können die nicht knarzen. Ja, also die werden ja fest mit dem Kasten, also mit dem Blech verschraubt. Ne? Und da löst sich dann auch nichts. Ne? Und das ist ja auch eine Mehrfachverschraubung. Das heißt ja nicht, dass wir bloß für einen Schrank eine Schraube nehmen und wenn die dann irgendwann locker wird durch das Gewicht, dass da was schief geht. Aber der ist an mehreren Punkten festgeschraubt und dann ist das Ergebnis so, wie es jetzt hier ist. Ne?
Krass, ihr passt das Ganze von Hand an die Sprinter an. Denn ich habe erfahren, Mercedes baut extrem genau, aber es gibt Toleranzen. Das heißt, der eine Sprinter ist mal einen Zentimeter breiter wie der andere. Das kommt, nee, habe ich selber von einem anderen Händler erfahren. Okay, also du musst jetzt nichts dazu sagen. Also das ist euch aber ziemlich egal, weil ihr könnt sowas, seht ihr und gleicht das sowieso aus, oder? ja, also wir haben ja eine Form, die wir ins Fahrzeug reinstellen von jeder Wand, ne, von jeder Ständerwand. Und dann sieht der Kollege das schon, wie das ist. Na, und dann passt er das auch so an. Also schaut euch bitte das Video an hier von dem Auto. Wir haben es 1 Stunde und 10 Minuten lang vorgestellt. Allein die Tatsache, dass du das M-Bug-System, dass du das komplette Wohnmobil von Heizung über Füllstände der Tanks und alles direkt von hier aus bedienen kannst und von dem Bedienfeld oben, das ist schon, du weißt, das machen nicht so viele. Nein, also das gibt es auch nicht so oft. Also wir haben das jetzt auch erst im März also integriert bei uns im Fahrzeug mit Hilfe von Mercedes. Und ja, jetzt sind wir halt glücklich. Also auch alle Fahrzeuge, die wir bestellt haben, wo wir jetzt gerade hinfahren, die haben alle das M-Bug-System drin. Ne? So, also M-Bug-System kommt und hier vorne ist der Händler und wir fahren jetzt gleich mal auf den Parkplatz. Da stehen schon alle Sprinter. Ich glaub's ja nicht. Weißt du, was die Leute, es gibt ja viele Hersteller, die machen einen riesen Bohai. Ich habe mal 3 Sprinter bekommen. Ja. Du kannst sie dir alle angucken. Ja, wir können sie uns alle angucken, also so wie wir sie bestellt haben. Ne? Kann ich als Kunde die Farbe bestimmen? Also die von denen, die jetzt da sind, leider nicht mehr. Also kannst du dir halt einen aussuchen. Aber wenn wir jetzt einen neuen bestellen, dann kannst du alles so bestellen, wie du das möchtest. Krass. So, die Firma heißt, guck mal gerade drauf, Gruma heißt sie. Und wir sind jetzt immer noch in Riesa? Nee, das ist Oschatz jetzt. Ne? Also die Mercedes-Benz Gruma hat 5 Autohäuser hier in der Region. Na? Und das ist das Autohaus in Oschatz, wo wir unsere Fahrzeuge hinstellen, weil das ist der kürzeste Weg für uns jetzt. Ne? Cool. Die anderen Autohäuser sind dann ein Stück weiter weg. Sag mal, so abends, wenn mal nichts kommt bei Netflix, fährst du schon mal hier hin und guckst dir nur die Sprinter an? Nee, so weit ist es noch nicht. Nee. Also wir haben uns gefreut, dass alle da sind, ne? Aber so, dass wir sagen, ich muss jetzt hier abends herfahren, so ist es nicht. Oh, ich würde das machen, ab und zu hier so eine Feuerschale, ein Bier. Ja. Dann gucke ich mir die ganzen Sprinter an. Nee, machen wir nicht. Mach's nicht, gut. Da sind wir doch ein bisschen anders aus dem Westen. Wir würden da wahrscheinlich noch einen Schrein aufbauen vor den Sprintern, würden sagen, hey. Aber es gab auch ganz lange keine, muss man sagen. Also als die Pandemie da war, warst du genauso davon betroffen. Du bist jetzt nicht der Superheld, der 5000 Sprinter. Mach mir nun Gefallen, stell dir mal davor, mal ein bisschen frei. Und ja, Mercedes geht ja jetzt einen neuen Weg. Die A- und B-Klasse, glaube ich, soll es nicht mehr geben. Weniger Masse, mehr Klasse. Du bist großer. Guck mal, wir fahren gerade querfeldein, Kinder. Der Aufbau, nichts. Ja. Fahr mal da bitte ganz hinten hin. Ach, du hast die Bicolor bestellt mit einer anderen Stoßstange. Das ist ja schön. Nein, das ist vorbereitet für die Lackierung. Also die Farbe gibt es halt nicht, wo ich die Stoßstangen bestellen kann. Na, das ist Selenitgrau und da muss ich die Stoßstangen so bestellen. Na, sonst wird es halt so aussehen wie jetzt so bei dem jetzt. Die sind dann quasi schon geprimert, oder? Ja, genau. Na, also so, dass der Lackierer, also abschrauben zum Lackierer bringen. Auch die Schwellerleisten, also die Seitenleisten, ne, die Stoßleisten. So, und dann darfst du ihn jetzt mal abstellen. Krass, der rappelt nichts. So ist es doch richtig, oder? Aber nichts, wir sind gerade über eine Wiese gefahren. Ja. Ist Aber das, das ist ja, wir nehmen das Auto ja, wir fahren ja selber Motorrad Offroad, ja. Ja. Also das heißt, unsere Strecke ist ja immer abseits von der Straße. Ja. da darf ich mal ganz kurz, steig mal wieder aus. Wir müssen mal zeigen, dass es echte Möbel sind, weil die Leute glauben jetzt nicht, die denken, wir hätten jetzt hier eine 3D-Tapete mit einem Wohnmobil reingemacht. Geh mal bitte, mach mal auf, ich komme mal hier rum. Also glaub mir, es ist wirklich ein Wohnmobil. Hier ist also nicht nur eine Attrappe, das sind echte Möbel hier drin. Ja. Das ist eine echte Sitzbank. Also ich hoffe, ihr könnt das sehen, wenn du mal den Kühlschrank aufmachst, der ist echt. Der rappelt normal. Hier rappelt nichts. Und auch echte Schränke. Bitte mach mal so einen Schrank auf, dass wir nur mal zeigen, dass wir hier nichts rumgefaked haben. Also, ja.
Was ist das Geheimnis, dass es nicht rappelt? Er ist ordentlich verarbeitet. Liebe Camper, wenn ihr da draußen seid, ihr kennt das. Ihr kauft ein Auto und dann erzählt euch der Händler, das ist ganz normal, geht ja nicht anders. Stand der Technik. Stand der Technik. Ja, genau. Geht aber anders. Ja, siehst du ja. Kostet vielleicht ein bisschen mehr wie einer von der Stange, aber ich denke, es spricht für sich, oder? Absolut. Made in Riesa. Gibt es hier eine Stufe eigentlich? Ne, Nee, oder? bei dem nicht. 3,5 Tonnen, da müssen wir schon ein bisschen Gewicht sparen. Gut, aber da kann ich jetzt mit leben, denn der Einstieg ist nämlich der Vorteil. Es ist kein Allrad und dadurch bin ich natürlich viel tiefer. Also das macht, glaube ich, etwa 10 cm aus. Ja, bestimmt, ja. Also 10, 12 Zentimeter wird das bestimmt ausmachen, das Allrad. So, und da werden wir jetzt gleich mal ein Lieferbarkeitsvideo machen, dass wir das Ganze nochmal zeigen, denn wir wollten ihm mal zeigen in der Sonne. Katharina, du hängst schon wieder am Handy. Was, bitte? Instagram. Von uns hast du ein Video gemacht. Ja. Okay. Katharina, stell dich nochmal vor, du bist die? Geschäftspartnerin von Möko. Genau. Vor uns nochmal? Katharina, Schöne. Schöne heißt schöne sie. Dann sag das Katharina, doch, ja, die schöne Katharina. Und du selbst bist auch Lackiererin, ich habe es eben schon kurz erwähnt. Und die Farbe ist schon geil. Also weiß und rot, das sind ja eure Hausfarben. Und so habe ich die noch nie gesehen am Reisemobil. Wie sind denn die Reaktionen, wenn ihr damit rumfahrt? Positiv. Sehr positiv. Und der Kunde, der jetzt diesen kauft als nächstes, der lässt die Werbung auch drauf, weil die dem so gut gefällt. Ja, macht ein bisschen Werbung. Also das ist Hochleistungsfolie, kannst du abziehen. Deswegen sind auch die Scharniere noch weiß geblieben, weil darunter ist original weiß. Stimmt. Und das ist eine ganz schicke Folie. Ich hoffe, ihr könnt das sehen. Also hier in dem Licht, da ist das richtig cool. Aber das Geilste, Katharina, ist ja wohl die Heckgarage. Machen wir wieder auf nochmal. Das ist doch, das schreit doch schon nach Mountainbike reinmachen. Also ihr macht jetzt Motorräder rein, aber da ging auch Mountainbike. Die ist komplett entkoppelt. Das bedeutet, die Benzingerüche kommen nicht in den Innenraum. Nein, die kommen nicht in den Raum. Ne? Also das ist abgedichtet. Muss ich da Angst haben, dass die Gase sich entzünden können? Das sehe ich ja öfter mal bei Lieferfahrzeugen, wo drauf steht, bitte vorsichtig öffnen. Nein, also wir haben ja noch die originale Entlüftung vom Mercedes hier drin. Ja, also ich sag mal jetzt, wenn jetzt Sprit rausläuft und das Motorrad ist noch heiß, dass sich das vielleicht entzünden kann, aber jetzt die Gase hier drinnen nicht. Also ich finde hier diese Fuge schön, die elastische, die ihr reingezogen habt, weil da kann ja immer mal was reinlaufen, Wasser oder so. Genau, und deswegen wurde das abgedichtet. Kann ich hier feucht durchwischen mit einem feuchten Tuch? Auf jeden Fall. Ja, es ist also ein richtiger Fußbodenbelag mit einem erhöhten Abreibewert. Ne? Also wenn man ein Motorrad reinstellt, sollte man das schon machen. So, und dann kannst du natürlich mit dem Lappen durchwischen, vielleicht auch mit der Bürste durchwischen. Also das geht schon. Gut, ihr habt die Airline-Schienen, habt ihr wahrscheinlich nur an dem Holz ein bisschen festgemacht, oder? Natürlich, so damit das, nein, die sind durchgeschraubt. Ja. Ihr arbeitet komplett nach Aufbauherstellerrichtlinie von Mercedes-Benz. Ihr seid zertifizierter Partner von Mercedes-Benz, Aufbauhersteller. Ja, richtig. Die nehmen auch nicht jeden. Nein, also die ganzen Sachen muss man dann schon abnehmen lassen. Ne? Es kostet ein bisschen Arbeit, es kostet viel Zeit. Aber wenn man es dann mal geschafft hat, dann funktioniert alles. Und sonst hätten wir das auch mit dem MBAC-System nicht geschafft. Das Embark-System. Ja. So, jetzt werden wir uns gleich ein Auto angucken. Zunächst aber mal, komm mal mit. Ist das nicht schön hier? Ich hab eben, da warst du nicht dabei, der Mann gesagt, ob er sich nicht abends, wenn nichts kommt, in Netflix mal hier hinsetzt, eine Feuerschale, ein Bier und guckt auf die Sprinter. Und einfach die Aussicht genießen, ja. Da stehen jetzt, komm, wir gehen mal dran vorbei. Allrad auch ein paar? Nein, Allrad ist zurzeit nicht lieferbar. Ne? Also ist auch gerade nicht bestellbar. Haben wir jetzt noch einen in der Halle stellen, der ist aber auch schon geplant halt für den Ausbau. Ne? So, aber kann man ja zumindest mal ins Auge fassen, so ist es. Und könnte man theoretisch auch umrüsten lassen. Es gibt ja auch Umrüster, da kannst du den guten alten, wie ist da noch der Name? Ich komme gar nicht drauf. Da ist das Igelhaut, oder? Igelhaut, ja. Den kannst du ja immer noch nachrüsten lassen. So ein Extrem-Allrad. Aber die werden auch wieder kommen mit dem Allrad irgendwann, oder? Das heißt, sobald der bestellbar ist, bestellen wir auch für nächstes Jahr welche. Ja. So ist es. Und das ist, soweit das Auge reicht. Ja, das sind ein paar Stück. Okay, das heißt also, das Ganze muss ja nicht immer. Kann ich den höher legen ein bisschen und kann den so praktisch einen Offroad-Look geben?
Das weiß ich nicht. Also mit dem Fahrwerk beschäftige ich mich, außer das, was wir jetzt selber mit den Stoßdämpfer bauen, habe ich mich mit der Höherlegung noch nicht beschäftigt. Also da müsste ich eigentlich auch mal in den Aufbaurichtlinien, Herstellerlinien nachschauen, was man da machen kann. Ne? Also es gibt Grenzen, glaube ich, weil irgendwann verliert ihr die Zulassung, wegen Personenschutz zum Beispiel. Die dürfen nicht zu hoch sein, das habe ich erfahren, also bei Volkswagen mal. Ja, und dann ist ja eine Kardanwelle dran, also irgendwo in einem bestimmten Winkel darf die auch nicht überschreiten. Der hat Heckantrieb jetzt drauf. Das heißt, der hat richtig Traktion auf der Hinterachse. Dann hat er elektronische Helferlein mit drin. Das heißt, der kann schon ein bisschen was im Gelände. Also wir sind noch nirgendwo festgesteckt mit dem Auto. Ne? Selbst bei irgendwelchen Veranstaltungen, wo wir auf dem Feld gestanden haben oder sowas, der schiebt. Also wenn wir hinten die Motorräder drin haben, haben wir auch die Heckachse ordentlich belastet und dann schiebt er uns da auch raus. So, ganz wichtig, man könnte sogar stolligere Bereifung könnte man wählen. Das würde gehen, weil die Reifen ist das A und O, glaube ich. Ja, machen viele unserer Kunden, dass die dann so eine, ich weiß jetzt gar nicht, wie die heißen, die groben Stollen, also ich weiß es jetzt nicht, wie die heißen. AT-Bereifung, die All-Terrain. Und wir haben Allwetterreifen drauf. Ist krass, du kommst aus einer anderen Fraktion. Ihr kommt aus dem Thema Rennsport. Da ist das Thema Allrad überhaupt kein Thema, sondern ihr wollt quasi lautlos durch die Gegend fahren. Schlechtwege fahrt ihr sowieso die ganze Zeit damit. Also das ist ja immer Schlechtwege. Das hier ist ja schon Schlechtweg. Das heißt, ich bin auf der Wiese. Die Bodenfreiheit ist ordentlich hier von dem Auto. Das ist ja ein Handwerkerauto, muss man schon sagen. Also der läuft ja hier extrem stark als Handwerkerauto. Und wird ja von Leuten gefahren, denen der gar nicht selber gehört. Die den, also ich sag mal, richtig rumreiten, oder? Ja, also die Angestellten dann, die nutzen das dann ordentlich, ja, das Fahrzeug. Es gibt die und die, sagen wir es mal so. Aber ganz oft sehe ich die Sprinter, da fällt dann mal von innen was gegen die Wand. Dann siehst du außen die Beule. Mein Gott, ist halt ein Nutzfahrzeug. Dafür ist er gebaut. Aber hier, ihr habt aus diesem Nutzfahrzeug einen richtig tollen Edeltransporter gemacht. Sehe ich auch so, ja. Krass. So, und jetzt kommen wir gehen mal ein Stück weiter. Ihr habt viele mit Superhochdach. Soll es ja direkt von Mercedes nicht mehr geben, aber es gibt eine gute Lösung, denn es soll einen Hersteller geben, der das dann fortführt, oder? Genau, das soll also ab 24 dann weitergehen. So, und ja, das ist cool. Wir werden gleich ein Auto zeigen. Da steht hier, der ist weiß, der wird morgen abgeholt und der kriegt seinen neuen Besitzer. Also nur, dass ihr seht, das ist schon ganz krass. Du kannst wirklich zeigen. Und wenn ich bei dir kaufe, ich kriege den Fahrzeugbrief schon mal, dann warte ich circa 9 Monate, also von der Bestellung bis alles drum und dran. Und ich sehe, ihr habt alle bestellt mit LED. Ja, also wie wir es vor uns gerade gesagt haben, also immer die Ausstattung, also so, dass alles reingehört. Distronic, 9-Gang, 190 PS, LED, M-Bug, großes M-Bux, also immer volle Hütte. Immer volle Hütte. Krass. So, und es hört gar nicht mehr auf. Hier vorne stehen im Sau noch welche. Cool. So, dann vielen Dank fürs Einschalten. Wir werden jetzt gleich mal zu dem Auto gehen. Der steht drin, oder? In der Aufbereitung? Nee, der ist in der Ausstellung. In der Ausstellung. Werden wir uns gleich mal angucken. Wir machen noch ein bisschen Werbung. MH Exclusive heißt Motorhome Exclusive. Ich werde euch die Beschreibung, ihr könnt aber einfach Motorhome Exclusive eingeben in Riesa. Dann kommt man, glaube ich, schon zu euch. Ach, guck mal da hinten, die Folierung, was das ausmacht, oder? Ja, glänzt schön, ne? So ist das. Ja, Riesa, der 29. Juni 2023. Einer der schönsten Termine für mich als alter Sprinter-Fan. Und die V-Klasse, die haben wir eben auch schon gezeigt. Ja, ich bin begeistert. Vielen Dank fürs Einschalten. Motorhome-exclusive.com. Und ihr baut immer auf 7 Meter? Also ja, also größtenteils. Also wir haben auch dieses 6 Meter Fahrzeug, also den L2 H2 im Angebot. Aber bestellt haben wir jetzt erstmal die, weil die relativ schwer lieferbar waren. So, und hier vorne sieht man nämlich sehr schön. Es gibt 2 Versionen übrigens, das siehst du in dem anderen Video. Es gibt auch eine Family-Version. Da ist ein ganz normales Längsbett hinten. Hast du mehr Kopffreiheit. Querbett auch. Genau. Und das drin ist. Und ja, da ist es. Motorhome-exklusiv.com. Tschüss.